Dr. Schlau, jetzt mit 54 Sprüchen berühmter Philosophen über die Natur. Ich nenne immer zuerst die Weisheit und im Anschluss den Verfasser. Die Sprüche, welche mich am meisten beeindruckt haben, habe ich in meinem Blogbeitrag extra gekennzeichnet und hervorgehoben. In dem Video habe ich sie unten in der Beschreibung mit Zeitstempeln gekennzeichnet, so dass man darauf später einen schnellen Zugriff hat. Jetzt geht's aber los. 54 Sprüche berühmter Philosophen über die Natur. Die Natur liebt es, sich zu verbessern. Heraklit. Im Entstehen ist eine harmonische Mischung der Gegensätze. Heraklit. Die Natur macht nichts vergeblich. Aristoteles. Die Natur hat uns den Nießbrauch des Lebens gewährt, wie den eines Darlehens, für das kein Rückzahlungstermin festgelegt wurde. Marcus Tullius Cicero. Der Schaden eines jeden Wesens besteht in dem, was wider die Natur geht. Epiktet. Das Wunder ist nicht ein Widerspruch zu den Naturgesetzen, sondern ein Widerspruch zu dem, was wir von diesen Gesetzen wissen. Aurelius Augustinus. Man kann die Natur nur dadurch beherrschen, indem man sich ihren Gesetzen unterwirft. Francis Bacon. Die Natur hat Vollkommenheiten, um zu zeigen, dass sie das Abbild Gottes ist, und Mängel, um zu zeigen, dass sie nur das Abbild ist. Blaise Pascal. Das Weltall ist ein Kreis, dessen Mittelpunkt überall und dessen Umfang nirgendwo ist. Blaise Pascal. Sofern wir in die Natur eingreifen, haben wir strengstens auf die Wiederherstellung ihres Gleichgewichts zu achten. Heraklit. Das Weltall in seiner für alle Lebewesen gültigen Weltordnung war, ist und wird ewig sein, sich lebendes Feuer, das sich in ständigem Rhythmus entzündet und verlöscht. Heraklit. Die Natur liebt es, sich zu verbergen. Heraklit. Die Natur ist ein Brief Gottes an die Menschheit. Platon. Dunkelgründig, als ob es nicht sei, und doch ist es. Zwanglos, aus sich selbst wirkend, gestaltlos und doch voll zauberischer Kraft. Alle Dinge ernährt es, und doch wissen diese nichts davon. Dies nennt man des Ursprungs Wurzel. Wer sie erkennt, kennt die Natur. Chuang Tse. Dank sei der gepriesenen Walterin Natur, dass sie das Notwendige leicht erreichbar schuf, das schwer Erreichbare aber als nicht notwendig. Epikur. Tiere und kleine Kinder sind der Spiegel der Natur. Epikur. Das Universum ist vollkommen, es kann nicht verbessert werden. Wer es verändern will, verdirbt es. Wer es besitzen will, verliert es. Lao Tse. Dies ist die Erkenntnis von der Natur der Dinge. Das Weiche, Schwache wird das Harte und Starke überdauern. Lao Tse. Die Natur ist die beste Führerin des Lebens. Marcus Tullius Cicero. Der Ursprung aller Dinge ist klein. Marcus Tullius Cicero. Deshalb nennt man die Erde die große Mutter der Götter, Mutter des Wilds
und zugleich auch die Schöpferin unseres Leibes, Lucrez. Die Natur ist mit wenigem zufrieden. Anaeus Seneca. Alles, was der Natur gemäß geschieht, geschieht richtig. Epiktet. Allem stimme ich zu, was mit dir, o Kosmos, übereinstimmt. Nichts kommt mir zu früh oder zu spät, was dir zur rechten Zeit kommt. Alles, was deine Jahreszeiten bringen, ist mir reife Frucht. Marc Aurel. Wir dürfen nicht annehmen, dass alle Dinge unseretwegen geschaffen worden sind. René Descartes. Die Natur kann nicht Recht von Unrecht unterscheiden. Voltaire. Die Natur ist unbestreitbar sehr lobenswert und sehr ehrwürdig, aber sie hat schandbare Kinder. Voltaire. Die vielen Bäume und die wenigen Menschen, die machen den Wald so schön. Otto Weiß. Wäre in der Natur überhaupt Zufall, auch nur ein Zufall, so würdest du sie in allgemeiner Regellosigkeit erblicken. Weil aber alles, was in ihr geschieht, mit blinder Notwendigkeit geschieht, so ist alles, was geschieht oder entsteht, Ausdruck eines ewigen Gesetzes und einer unverletzbaren Form. Friedrich Wilhelm Schelling. Es ist nicht genug, dass man verstehe, der Natur Daumenschrauben anzulegen. Man muss sie auch verstehen können, wenn sie aussagt. Arthur Schopenhauer. Der Natur liegt bloß unser Dasein, nicht unser Wohlsein am Herzen. Arthur Schopenhauer. Schönheit ist das von uns erblickte Spiegelbild einer außerordentlichen Freude der Natur. Friedrich Nietzsche. Wir sind so gerne in der freien Natur, weil sie keine Meinung über uns hat. Friedrich Nietzsche. Meine Brüder, die Natur ist dumm. Und soweit wir Natur sind, sind wir alle dumm. Auch die Dummheit hat einen schönen Namen. Sie nennt sich Notwendigkeit. Friedrich Nietzsche. Auch der vernünftigste Mensch bedarf von Zeit zu Zeit wieder der Natur. Das heißt seiner unlogischen Grundstellung zu allen Dingen. Friedrich Nietzsche. Wer die Natur nicht durch die Liebe kennenlernt, der wird sie nie kennenlernen. Friedrich von Schlegel. Die Natur kennt keinen Kampf ums Dasein, sondern nur den aus der Fürsorge für das Leben. Was ein Tier das andere jagen und töten lässt, ist das Bedürfnis des Hungers, nicht des Erwerbssinn, Ehrgeiz, Machtgelüste. Ludwig Klages. Alles Schöpferische ist unvoraussehbar. Karl Jaspers. Die Natur tut Großes umsonst. Autor unbekannt. Die Natur macht kleine Sprünge. Gottfried Wilhelm Leibniz. Zurück zur Natur. Jean-Jacques Rousseau. Die Natur betrügt uns nie. Wir sind es immer, die wir uns selbst betrügen. Jean-Jacques Rousseau.
Aller Tod in der Natur ist Geburt, und gerade im Sterben erscheint sichtbar die Erhöhung des Lebens. Johann Gottlieb Fichte. Alle Dinge geschehen aus Notwendigkeit. Es gibt in der Natur kein Gutes und kein Schlechtes. Benedictus Spinoza. Während wir Philosophen noch streiten, ob die Welt überhaupt existiert, geht um uns herum die Natur zugrunde. Karl R. Popper. Was ist Natur? Die Summe aller Wesen. Claude Adrien Helvetius. Bäume sind Gedichte, die die Natur in den Himmel schreibt. Khalil Gibran. Der Mensch muss sich in die Natur schicken, aber er will, dass sie sich in ihn schicken soll. Immanuel Kant. Die Unendlichkeit der Schöpfung ist groß genug, um eine Welt oder eine Milchstraße von Welten gegen sie anzusehen. Wie man eine Blume oder einen Sekt in Vergleichung gegen die Erde ansieht. Immanuel Kant. Unmittelbares Interesse an der Schönheit der Natur zu nehmen, ist jederzeit ein Kennzeichen einer guten Seele. Immanuel Kant. Alles, was die Natur selbst anordnet, ist zu irgendeiner Absicht gut. Immanuel Kant. Zwei Dinge erfüllen das Gemüt mit immer neuer und zunehmender Bewunderung und Ehrfurcht. Je öfter und anhaltender sich das Nachdenken damit beschäftigt. Der bestirnte Himmel über mir und das moralische Gesetz in mir. Immanuel Kant. Die ganze Natur ist eigentlich nichts anderes als ein Zusammenhang von Erscheinungen nach Regeln. Immanuel Kant.